So, wir stehen jetzt vor der DMP 350, unserer additiven Fertigungsanlage für Metall. Eine weitere Technologie, die für die Medizintechnik sehr, sehr interessant ist und sicherlich in Zukunft eine noch größere Rolle spielen wird, wie sie das jetzt schon tut. Ja, wenn wir vor der Maschine stehen, fällt in erster Linie auf, dass sie sehr massiv ist. Verglichen mit anderen Maschinen schon fast brachial wirkt. Das hat natürlich ganz bestimmte Gründe. Zum einen liegt es daran, dass wir, bevor wir mit dem Bauprozess beginnen, erstmal ein Vakuum in der Anlage herstellen. Das heißt, hier entstehen in der Maschine große Kräfte, die letztendlich von diesem eigentlichen Maschinengrundkörper auch gehalten werden müssen. Wenn dieses Vakuum dann aufgebaut ist, fluten wir den Arbeitsraum mit Argon. Was hat das für Gründe? Letztendlich liegt es daran, dass es Materialien gibt, die mit Sauerstoff sehr schnell reagieren, wie es zum Beispiel mit Titan und Aluminium der Fall ist. Und das verhindern wir durch dieses Vorgehen. Darüber hinaus haben wir festgestellt, auch bei diesen Materialien, die nicht so reaktiv sind, haben wir eine deutlich homogenere oder schönere Schmelze. Und wir schaffen es, reinere Gefüge herzustellen, wie bei Anlagen, die eben nicht über dieses Vakuum und anschließendes Fluten des Arbeitsraums realisieren. Argon ist notwendig, ähnlich wie beim Schweißen. Ich brauche eine inerte Umgebung, um letztendlich diese Reaktionen mit den Bestandteilen, die einfach in unserer Atmosphäre vorhanden sind, zu minimieren oder, wenn möglich, komplett zu vermeiden. Für was steht die Anlage? Zum einen natürlich beste Qualität. Wir stehen für geringe TCO, also Kosten über die komplette Ownership dieser Anlage, aber auch für Produktivität. Warum Produktivität? Ein gutes Stichwort hier in diesem Zusammenhang. Wir wollen letztendlich die Nebenzeiten, wenn immer möglich, reduzieren oder Richtung Null reduzieren. Fangen wir hier an. Zum einen ist es hier realisiert über ein sogenanntes bidirektionales Recoating. Das heißt, um eine Schicht Pulver, die zum Schmelzen eben benötigt wird, aufzutragen, brauchen wir einen Beschichter und der trägt eben diese Pulverschicht auf, damit der Laser sofort wieder anfangen kann zu schmelzen. Wenn er dann wieder zurückfährt auf die andere Position, wird auch sofort wieder eine frische Schicht Pulver aufgebracht. Im Schnitt brauchen wir pro Schicht Pulver ca. 3,5 bis maximal 5 Sekunden. Materialabhängig und auch letztendlich bearbeitungsabhängig, wie weit ich mit diesem Recoater oder Beschichter an die Bauplattform heranfahren kann. Darüber hinaus bieten wir hier die Möglichkeit, eine Anlage auch sehr einfach mit unterschiedlichen Materialien zu betreiben. Letztendlich auch ein Grund, warum die Maschine so groß ist. Diese Tür kann als komplettes geöffnet werden und innen befindet sich ein sogenanntes Replaceable Print Modul oder Removable Print Modul. Das heißt, Sie können für jedes Material, was Sie verarbeiten wollen, separate Druckmodule haben und ein Materialwechsel geht relativ schnell vonstatten. Für hohe Qualität haben wir on board auf der Maschine entsprechende Tools wie das DMP Monitoring, was Ihnen den Druckprozess zu jeder Zeit kontrolliert und anschaut. Sie haben in Verbindung mit unserer Software 3D Expert auch dann die Möglichkeit, diese geschossenen Bilder von unserem DMP Monitoring wieder zu analysieren und somit auch Porositäten, Verzüge im Bauteil im Nachgang festzustellen. 3D Expert ist ein gutes Stichwort. 3D Expert ist unsere Software, mit der wir die Maschine programmieren. Hier gehen wir einen etwas anderen Weg wie unsere Marktbegleiter. Sie arbeiten bei uns durchgängig auf BREP-Daten, also auf Flächen- und Volumenmodellen und müssen nicht den Umweg über STLs gehen. Darüber hinaus beinhaltet das 3D Expert auch Möglichkeit der Nachbearbeitung der 3D-gedruckten Bauteile. Das heißt, auch die Postprozessoren vom Fräsen und den Erodieren sind hier mit
verfügbar. In Summe sind wir auch bei dieser Technologie ein One-Stop-Supplier. Das heißt, von uns bekommen Sie nicht nur die Maschine, sondern natürlich auch zertifizierte Materialtechnologien, dass Sie sich keine Gedanken machen müssen, wie funktioniert denn der Laser im Zusammenhang mit dem Material. Sie bekommen von uns Anwendungsberatung, das heißt, wir schauen uns Ihre Anwendung an und geben unseren Input dazu, unseren Ratschlag, machen auch Entwicklungen darauf und natürlich bekommen Sie von uns auch die komplette Nachbearbeitung, alles aus einer Hand mit den Spezialisten in jeder Technologie. Vielen Dank.